Nun bitten wir den Heiligen Geist um den rechten Glauben allermeist, dass er uns behüte an unserem Ende, wenn wir heimfahren aus diesem Elende. Kyrieleis, du wertes Licht, gib uns deinen Schein. Lehr uns Jesum Christ kennen allein, dass wir an ihm bleiben, dem treuen Heiland, der uns bracht hat zum rechten Vaterland. Kyrieleis, du süße Lieb, schenk uns deine Gunst. Lass uns empfinden der Liebebrunst, dass wir uns von Herzen einander lieben und im Frieden auf einem Sinn bleiben, Kyrieleis. Du höchster Tröster in aller Not, hilf, dass wir nicht fürchten, Schand noch Tod, dass in uns die Sinne nicht verzagen, wenn der Feind wird das Leben verklagen. Kyrieleis. Ich schön dich.